Hallo und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Flive Universe Video. Heute mit Wochenend-Event, klitzekleinen Patch Notes, einem kurzen Hinweis und dem neuen Arrow Streetwear Speed Set. Trifft leider wieder nicht mal meinen Geschmack, ist auch ein bisschen überladen, finde ich. Beanie, das nur halb auf dem Kopf sitzt, Kopfhörer, die nicht auf den Ohren sitzen, Smartphone, das aus der Tasche hängt, was auch immer mit den Socken hier oben abgeht, keine Ahnung. Das sind Socken mit Taschen. Ich weiß es nicht, ich weiß nicht, was hier passiert. Dann hat man außerdem noch eine Krawatte, obwohl man offensichtlich in einer Art Sweatshirt, Pullover trägt oder so und da einfach eine Jacke drüber. Also, bisschen all over the place. Es ist wie, als würde man AI fragen, wie sieht ein moderner Teenager aus, ungefähr. Keine Ahnung. Gefällt mir persönlich nicht so gut. Aber ich sag's ja immer wieder, mir gefallen generell die modernen Sets nicht so gut. Ich bin immer Fan von den Fantasy und sowas in der Richtung. Dann die Patch Notes. Sehr gut, das ist eigentlich relativ easy. Fixed an issue where flying items were incorrectly placed when moving vertically. Ein Bug wurde behoben oder ein Fehler wurde behoben, dass man den Ausgang von Red Meteor nicht nutzen konnte. Bei Red Meteor ist ja diese fette, ich weiß gar nicht, wie man das nennt, diese Quelle quasi, also der Dungeon-Ausgang einfach, der markierte. Und da konnte man bisher immer drin stehen, man spawnt da sogar drin oder ist sogar drin gespawnt, jetzt spawnt man nicht mehr drin. Und man konnte da aber nicht rausgehen. Also der Eingang war zwar optisch vorhanden, praktisch hat er aber keinen Nutzen gehabt. Und den kann man jetzt tatsächlich benutzen. Ich habe es ehrlich gesagt noch nicht ausprobiert. Verstehe ehrlich gesagt die Änderung auch nicht so hundertprozentig, wenn ich ehrlich sein soll, weil, also ich meine, man hat sich halt einfach daran gewöhnt, dass da kein Ausgang ist. Ich meine, den Boss gibt es seit 3 Jahren. Keine Ahnung, wer jetzt noch nach dem Ausgang von Red Meteor fragt. Vor allem viele Leute sagen ja Red Meteor lohnt sich nicht, farm ich nicht, pipapo. Also kommt etwas spät oder, keine Ahnung, braucht halt einfach gefühlt keiner mehr. Und dann gab es noch irgendeinen Fehler mit iOS 26 und dazu gibt es auch folgende Ankündigung, dass hier, nevermind, hier ist iOS. Nevermind, dann ist was anderes, my bad. Bei iOS, also bei Android, bei der App, soll es irgendwelche Anzeigeschwierigkeiten gegeben haben und deswegen wurde empfohlen, weiterhin erstmal auf die PC-Version zu vertrauen, weil da eben alles funktioniert. Und dazu gab es aber, glaube ich, auch kein Update mehr. Also diese Meldung ist schon über einen Tag alt und ich glaube nicht, dass es dazu ein Update gab, ehrlich gesagt. Dann, Dungeon Coin Discount Event läuft jetzt Freitag 0 Uhr bis Sonntag 23:59 Uhr. Was heißt das? Dungeon Coin Discount. Jegliche Dungeon Coins, die du benutzt, -1. Aber pro Nutzung sozusagen. Also wenn du einen Curse aktivierst, ist das eine Nutzung. Also du aktivierst ja einen Curse und da kannst du dann -1 Coin haben. Das gilt dann für jeden Curse und für den Eintritt selber auch. Das heißt, wenn du alle Curses aktivierst, zum Beispiel 6 Curses und der Eintritt kostet dich auch Coins, dann sparst du dir insgesamt quasi 7 Coins pro Curse ein und für den Eintritt eine. Kann sich also rentieren, in Anführungszeichen, wenn man wirklich richtig viel farmt und immer alle oder viele Curses aktiviert. Allerdings auch nur auf Servern mit einer schwachen Inflation, weil der Dungeon Coin ist ja eigentlich maximal 400.000 Penya wert. Das heißt, selbst wenn du dir jedes Mal 7 Coins sparst, sind das 2,8 Millionen Penya pro Run. Effektiv wahrscheinlich weniger, weil die meisten Leute werden keine 6 Curses aktivieren. 5 ist so meistens die Anzahl oder manchmal auch weniger. Und dann wären das halt zum Beispiel auf 10 Dungeons gerechnet, wäre die Ersparnis halt gerade mal irgendwo im 20-Millionen-Bereich. Also jetzt nicht so ultra heftig. Und selbst auf 3 Tage gerechnet, die meisten Leute spielen nicht genug, um da wirklich... Also es ist ein cooles Event vom Prinzip her, aber die Ersparnis ist halt einfach nicht die größte, weil die Dungeon Coins halt einfach extrem günstig sind. Also vor allem auf dem FEC denke ich nicht, dass das jetzt groß irgendjemanden aus den Socken haut. Und dann wurden nochmal die Grand Final Informationen gepostet für den FEC 2025. Das betrifft aber eigentlich wieder fast nur Leute, die vor Ort teilnehmen. Das sind zum Beispiel diese Guild Rally Events, Special Raffles und so weiter. Dann nochmal Hinweis auf das Playpark Stream Event, aber nur für Nutzer in den Philippinen und so weiter und so fort.
Was hier aber tatsächlich eine neue Info ist, ist die folgende. Wir haben Update Test Server Early Access. Und das klingt jetzt echt geil, aber ich habe es ja schon gesagt, es ist nur für Leute vor Ort und leider ist auch das hier nur für Leute vor Ort. Content. Early Access Codes for the 1.5 Pretest Server will be provided to FWC 2025 Event Venue Attendees. Also für Leute, die vor Ort das Event besuchen. Das heißt also, wenn ihr vor Ort sein würdet, könnt ihr einen dieser Codes bekommen und dann bekommt ihr Early Access zum Testserver. Das ist quasi ein Pre-Test-Server. Der genaue Sinn dahinter, ehrlich gesagt, keine Ahnung, warum man einen Testserver für einen Testserver braucht. Das ist mir ehrlich gesagt nicht ganz so schlüssig, aber soll vielleicht auch nochmal einfach ein bisschen die Halbtrommel anrühren. Und vielleicht hat der Testserver ja ganz andere Kapazitäten oder so, weswegen man das mal testen will, wenn halt mehrere Leute auf einmal reingehen, statt nur ein paar Entwickler oder Game Master. Also statt nur eine Handvoll kommen plötzlich hunderte Leute. Man will sich das vielleicht erstmal kurz anschauen, wie das so funktioniert. Auf jeden Fall ist diese kurze Testperiode 24. Oktober bis 27. Oktober. Aber wie gesagt, da können nur Leute teilnehmen, die so einen Early Access Code vor Ort bekommen. Und der Testserver für alle anderen Nutzer wird später angekündigt. Genau. Early Access Codes werden halt vorab festgelegt, also wie viele es gibt und es kriegt nicht jeder automatisch eins, nur weil er vor Ort ist. Genau, der Rest ist eigentlich jetzt nicht wirklich so interessant für uns. Wie gesagt, das ist eigentlich alles Vor-Ort-Zeug. Und dann gab es noch eine weitere Ankündigung. Das ist jetzt wahrscheinlich für die meisten Leute auch nicht wirklich relevant. Es tritt anscheinend eine Pop-Band auf, eine P-Pop-Band namens Kaya. Und da ist hier der Hinweis, dass man früh ankommen soll, um eine Chance auf Plätze in der ersten Reihe zu haben und eine Chance auf ein Autogramm. Also auch da wieder, wenn ihr vor Ort seid, super Sache. Ja. Also wie gesagt, leider ist eigentlich alles nur für Leute vor Ort. Das mit dem Testserver ist halt wie gesagt ganz interessant, weil man damit halt zumindest mal weiß, okay, das mit dem Testserver geht jetzt wirklich bald los. Aber hier steht es ja eh schon, Pre-Test-Server 24. Oktober bis 27. Oktober. Das heißt, der richtige Testserver wird 1000%ig nicht vor dem 27. Oktober online gehen. Frühestens ab dem 28. Das wäre ein Tag danach. Das ist höchst unwahrscheinlich. Es werden wahrscheinlich eher ein paar Tage sein oder so. Und das heißt, der richtige Testserver vermutlich dann erst im November. Und wann dann das Update kommt, das ist halt auch wieder fraglich. Also meine Hoffnung ist Ende November, Anfang Dezember. Weil ich jetzt ehrlich gesagt nicht ganz... Also ich kann mir nicht vorstellen, dass es jetzt wirklich so krasse Probleme geben wird auf dem Testserver. Und dass da jetzt wirklich die allerkrassesten Bugfixes des Todes kommen müssen. Deswegen würde ich jetzt so, also mir persönlich würde so vorschweben, 2 Wochen testen, 2 Wochen Bugfixen und dann 2 Wochen später Serverstart. Wenn das Ganze Anfang November losgeht, dann wäre das spätestens Mitte Dezember sowas in dem Dreh. Aber ja, ich meine, das weiß keiner. Ich meine, das wissen wahrscheinlich nicht mal die Entwickler, das wissen wahrscheinlich nicht mal die Management-Leute von Flive Universe, weil du es halt einfach nicht wissen kannst. Ich meine, du weißt nicht, wie viele Probleme auftreten werden, du weißt nicht, wie lange die Bugfixes dauern werden und so weiter und so fort. Das weiß ja einfach keiner. Also deswegen... Ganz schwer zu sagen momentan, aber hoffentlich schon noch dieses Jahr. Genau. Also Testserver auf jeden Fall, aber ob dann das Update dieses Jahr auch noch kommt, das müssen wir hoffen. Und ja, das war's dann eigentlich auch schon mit den News. War schon ein bisschen was. Ich sage auf jeden Fall danke euch fürs Zuschauen und wie immer würde ich mich sehr über ein Like, Kommentar, ein Abo von euch freuen. Schaut auch im nächsten Flive Universe Video wieder vorbei. Links zum Livestream, der täglich und 24/7 läuft, sind in der Videobeschreibung. Bis zum nächsten Mal, haut rein und ciao, ciao.